Welchen Film könnt ihr empfehlen? Yo Leute, willkommen zu einem neuen Videodreh. Mary Jane hat mich heute verlassen und ich suche mir jetzt mal eine Freundin. Wünscht mir Glück! Sorry? Lass uns deine Maske mal richtig ziehen, wie ist es falsch? Kannst du machen? Warte, ich verlieb mich grad. Aber ich habe einen Freund. Alles Gute, ich teile. Are you serious? You are beautiful, can I marry you? Nein, kannst du nicht. You are sister, Sarah? I am mother. Ah, you are mother? You have a beautiful daughter. Can I have a date with your daughter? Sie hat Tränen geweint. Nein, das ist immer zu mir. Ja, mir ist es egal. Danke schön. Viel Spaß noch. Ciao, ciao. Können wir ein Foto machen? Gerne. Machen wir ein Foto oder ein Reel? Foto. Ich lächle aber, man sieht es ja gar nicht. Ich hätte mich grad auch... Danke schön. Danke schön. Ich habe einen Mann, ich habe einen Mann, ich habe einen Mann. Ich habe einen Mann, ich habe einen Mann, ich habe einen Mann. Okay. Tschüss. mein Mann, ich habe einen Mann, ich bin da verlassen, weil ich zu oft die Welt retten musste. Und jetzt bin ich wieder auf den Markt verschiebbar. Aber wir trinken schon. Verdammt. Dann gehe ich weiter die Welt retten, Ciao, ciao. Hast du Höhenangst? Nein, aber wir trinken schon. Alles gut, ich bin der Fahrer. Ich schwinge durch die Stadt mit dir. Ja? Scheiße, vielleicht sieben. Komm, wir schwingen heute durch die Stadt. Nein. Kannst du auch? Ich halte dich schon. Alles gut, meine Arme sind stark genug. Guck, fass an. Kannst du Spiderman? Ja? Bitte. Okay. Aber wir machen so. Aber dein Freund wird nicht eifersüchtig. Alles gut, tschüss. Okay, tschau, tschau. Viel Spaß noch. Sorry. Wisst ihr, wann der Bus kommt? Nein? Nein, ich fahre nicht mit dem Bus. Ach so, auf was wartet ihr? Nimm mal deine Maske an. Oha. Das gleiche könnte ich auch dich fragen. Was? Nimm mal deine Maske. Oha. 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 Wow. Oha. Könnt ihr Deutsch? Ja. Nein. Mädels, ich bin Single. Und? Weil ich die ganze Zeit die Welt retten musste, habe ich meine Freundin verlassen, Mary Jane. Ist jemand von euch auch Single? Nein. Ich schwing mich mal lieber durch die Stadt, ja? Viel Spaß, Mädels. Tschüss. Hi, äh. Nicht erschrecken, ich wollte dir nur helfen. Sorry, nichts verstehen. Ich helfe dir. Ich helfe dir. Danke. Es ist okay. Äh? Empty? Okay. Have a nice day. Bye, bye. Danke. Bye, bye. Sorry, um, hi. You are sisters, oder? I'm a mother. Ah, you are a mother? You have a beautiful daughter. Sorry, I wanna not, uh, like, boo. What? Can I have a date with your daughter? Oh, I can see you have a boyfriend. Ah, fuck. Okay, so I, uh, rescue the world. Bye, bye. Bye, bye. Hat jemand los mit mir was trinken zu gehen? Ein Spider Cocktail? Nein. Das war aber spannend. Ja, beautiful. Can I marry you? Nein, kannst du nicht. Bye. I saw you. Ach so, ja. Du machst ein Video. Ach so, du machst ein Video. Ich bin lustig. Ich bin lustig? Ja. Und du bist süß. Danke. Mary Jane hat mich leider verlassen, weil ich zu oft die Welt retten musste. Könnt ihr kurz mit mir mitkommen? Wohin? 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 Das ist dein Bus. Ach so, mein Bus. Ich bin lustig. Ihr könnt raus, ich hab euch befreit. Warte! Das war ein harter Job, aber ich hab die Fahrgäste gerettet. Ich bin lustig. Ich bin lustig. Ich bin lustig. Ich bin lustig. Sag mal, mich hat Mary Jane verlassen. Ich hab kein Gras für den Video. Ich mein damit meine Freunde. Wie heißt du? Komm mal ganz kurz so neben mir. Wie heißt du? Keine Angst haben. Schaut mal gerade aus da. Siehst du meinen Kameramann? Warte, warte, warte. Siehst du meinen Kameramann, der komplett da winkt. Wir machen Social Media. Und ja, franken die Leute gerade ein bisschen rum. Ist es für euch okay, dass es landen darf? Ja. Dankeschön. Wir können auch gerne Selfie machen. Sorry. Alles Gute. Ich guck auf meine Kamera. Ah, auf deine, ne? Ich mach Social Media. Ich guck auf die Kamera. Oh. Ich guck auf die Kamera. Ich guck auf die Kamera. Ich guck auf die Kamera. Aber ist okay. Du bist meine Pennerin. Ja. Bist du Single? Nein, ehrlich gesagt nicht. Es ist schwierig. Oh, kompliziert. Ich mach's einfach. Ja. Am besten alleine. Das ist immer einfach. Yo, Hertha-Fans. Ja. Geil. Sorry. Hi. Ja? Du siehst voll toll aus. Danke. Hättest du Lust mit mir heute Abend durch die Stätte zu schwingen? Nee, danke. Schönen Abend noch. Ja, ciao, ciao. Schönen Abend noch. Ja, ciao, ciao. Schönen Abend noch. Ich guck auf den Mantell weg und hast du kein Kostüm mehr. Weißt du eh nicht? Plus some other things.